Hallo, du hast dieses Video wahrscheinlich gefunden, weil du dich wunderst, weil bei deiner Miele-Waschmaschine die Anzeige verriegelt ständig blinkt. Ich bin's, Danny vom Ersatzteilshop. Bei Miele gibt es eine Anzeige verriegelt. Wenn diese leuchtet, ist alles in Ordnung, dann ist die Tür verriegelt, denn dann befindet sich das Gerät in einem Waschgang, das Wasser ist noch zu heiß oder das Gerät schleudert gerade. Dann muss natürlich die Tür verriegelt sein, das ist ein Sicherheitsaspekt und deswegen leuchtet auch diese Anzeige. Doch was kann es sein, wenn diese Anzeige anfängt zu blinken? Hier ist es meistens einfach nur, dass aus Versehen die Kindersicherung eingestellt wurde. Bei den meisten Geräten stellt man die wieder aus, indem man die Starttaste gedrückt hält, meistens so 6 Sekunden. Danach ertönt ein kurzer Quittungston und das Verriegeln, das Blinken hört dann auf und man kann das Gerät wieder öffnen. Es kann allerdings auch sein, wenn am Waschende dieses verriegelt noch angezeigt wird oder blinkt, dass dann im Prinzip noch Wasser drin ist, weil das Gerät nicht abpumpen konnte und aus Sicherheitsgründen darf dann das Gerät die Tür nicht öffnen, denn sonst würde ja das Wasser austreten und man hätte eine Überschwemmung. Also hier kann es auch sein, ist noch zu viel Wasser drin, das sieht man dann meistens aber durchs Bullauge. Dann einfach mal das Restwasser über einen separaten Schleudergang versuchen abzupumpen, nochmal zu schleudern. Sollte das auch nicht funktionieren, kann es natürlich auch sein, dass noch die Ablaufpumpe verstopft ist oder das Flusensieb zu ist. Dann schraubt man unten mal das Flusensieb auf, lässt vorher über diesen kleinen Schlauch das Wasser ab und danach sollte man auch wieder die Tür öffnen können und man gelangt wieder an seine Wäsche. Wenn wir euch mit diesem Video helfen konnten, würde es uns freuen, wenn ihr unseren Kanal abonniert, diesem Video einen Daumen nach oben gebt und mir bleibt nur noch zu sagen, ran ans Werk.